Sora! Oh! Ach! Hilfe! Danke, aber mir geht's gut. Und ihr drei seid? Ihr kennt den Wunderknaben? Dann haben wir einen gemeinsamen Freund. Ich heiße Megara. Meine Freunde nennen mich Meg. Komm schon, Wunderknabe. Jetzt mach doch einmal blau, um der alten Zeiten willen. Sora, enttäusch mich nicht. Sora, hinter euch! Sora, ich lass ihn nicht zurück. Aber Herkules ist erschöpft. Er kann nicht immer nur gewinnen. Du kannst nichts dafür. Herkules, für drei. Du warst einfach erschöpft. Auch du hast eben deine Grenzen. Macht euch keine Sorgen um unseren Wunderknaben. Ich päppel ihn wieder auf. Sora, Donald, Goofy. Ich stehe tief in eurer Schuld. Ihr seid vollwertige Helden? Schon gut. Lasst bald von euch hören. Leider keine Fortschritte. Herkules glaubt, seine glorreichen Zeiten sind vorbei. Phil sagt, das Problem ist seine zerschlagene Moral. Herkules! Aber was redest du denn da? Ihr wart doch die Rettung. Euch gebührt unser Dank. Sora, Donald, Goofy. Sieh doch mal.